Wir sind in Usbekistan! Hallo! Also wir sind kurz hinter der Grenze, Grenzübergang Oybek im Osten des Landes. War sehr, sehr angenehm, der Grenzübergang. Deutlich besser, als wir uns vorgestellt haben. Wir haben echt wilde Sachen gelesen, dass das ganze Gepäck auseinandergenommen wird, Bilder auf Telefon gelöscht werden und so weiter. Alles nicht passiert. Unsere Sachen wurden gescannt, wurde aber dann auch weiter nichts durchgeguckt. Wir mussten eine kurze Zollerklärung machen, dass wir ein bisschen Bargeld dabei haben, Dollar und Euro. Aber sonst kurz nett mit den Leuten geschnackt, aber hat vielleicht im Endeffekt eine Dreiviertelstunde oder so gedauert. Sehr, sehr gemütlich. Jetzt sind wir 100 Kilometer vor Taschkent, der Hauptstadt von Usbekistan. Und das ist unser erstes großes Ziel. Wollen wir morgen ankommen. Ab geht's! Hallo! Werden freundlich begrüßt. Tadschikisches Geld gewechselt. Es waren 11 Euro umgerechnet. Das Bandchen hat kaum ins Portemonnaie gepasst. Wir sind schon gespannt, wenn wir 100 Euro bei der Bank in usbekischen Sum abheben, wie das dann aussieht. Also wie viel sind das jetzt? 88.000 Summen, oder? Ja. Und der 5.000er ist der größte, oder wie war das? Oder gibt es noch einen 10.000er Schein? Ich weiß es nicht. Crazy. Ja, es passt gerade eben so ins Portemonnaie. 11 Euro. So, guten Abend. Die ersten gut 30 Kilometer gemacht in Usbekistan. Was wir feststellen, als erstes, es ist sehr dicht besiedelt. Und da, wo es nicht besiedelt ist, gibt es überall Felder. Baumwolle gibt es viel, Melonen, weiß ich nicht, Kürbisse, Bohnen, alles Mögliche. Auf jeden Fall resultiert daraus, dass es ziemlich schwer ist, hier einen Zeltplatz zu finden. Wir gucken jetzt schon seit einigen Kilometern, aber es war bis jetzt noch nichts Passendes dabei. Langsam geht die Sonne unter. Mal gucken, wo und wann wir hier unsere erste Nacht in Usbekistan verbringen. Pünktlich zu Sonnenuntergang haben wir doch jetzt einen Zeltplatz gefunden zwischen den Feldern, neben einer Ruine. Ja. Echt viele Leute hier unterwegs. Überall sind Menschen. Hinter jedem Baum und so weiter. Guckt auf einmal so ein alter Mann hervor und winkt einem zu, der da irgendwie im Schatten liegt, ja, sich ausruht. Zelt steht. Essen ist auch fertig. Die Reste von gestern, das Reis mit ein bisschen Gemüse. Ikra, so eine Gemüsepaste. Kidneybohnen, Gurken und Tomaten eingelegt in fetten Gurken-Tomaten-Zwiebelsalat mit Dill und ein Brot. Hammer. Boah, geil. Guten Appetit. Guten Appetit. Richtig cool, hier sind noch richtig viele alte Autos unterwegs. Die ganzen alten Ladas aus Russland. 30 Jahre alt? Bestimmt, oder? Mindestens wahrscheinlich. Tja, fahren noch. Gute Autos. Der alte Volvo. Naja, sehr gut.
Taschkent. 9 Kilometer noch, dann sind wir bei unserem Hostel. Da quartieren wir uns dann erstmal ein und dann gucken wir mal, was der Tag bringt. Was? Hä? Ist Germani, Gamburg! Also wir waren jetzt 3 Nächte in Taschkent, sind noch im Hostel, dabei unsere Sachen zu packen und dann geht es weiter Richtung Samarkand. War richtig toll hier in der Stadt, auch im Hostel, ja, schön ein bisschen ausgeruht, uns die Stadt angeguckt, auf dem Bazar, ein bisschen was eingekauft, ein paar Klamotten. Neues Stativ für die Kamera haben wir gefunden. Ja, jetzt sind es 300 Kilometer bis Samarkand. Versuchen wir in 3 Tagen zu schaffen. Jeden Tag 100 Kilometer. Mal sehen. Wir packen jetzt die Sachen und fahren nach Samarkand. Sehr gut. Wir essen doch die Melone. Einen Kürbis gekauft, was uns als Honigmelone verkauft wird. Mal gucken. Das ist ein Kürbis. Ah! Nee, das ist schon eine Melone. Mal gucken. Что ты мне не фотографируете? Спасибо. Спасибо. Пожалуйста. So, erstmal Mittagspause angesagt. Schon ganz gut was geschafft heute. Hier einfach im Schatten irgendwie. Irgendwie, ich glaube 60 Kilometer haben wir schon geschafft. Müssen allerdings auch noch ein bisschen was. Morgen wollen wir in Samarkand ankommen. Es sind noch 190 Kilometer oder so. Oh. Mal sehen, ein bisschen müssen wir noch. Aber jetzt erstmal Mittag.
kann sein. Ah, nee, es ist 5. Wir wurden einmal von der Straße aus eingeladen. Das ist die 4., die wir uns kaufen. Stimmt, genau. Boah, die sind so gut. Die sind so lecker. Wir sind im Melonenparadies. Das ist so genial. Es gibt so viele unterschiedliche Sorten. Ich glaube, wir hatten jetzt 5 unterschiedliche Sorten heute. Alles unterschiedliche, so Honigmelonen oder Cantaloupe oder sowas. Richtig Auf jeden Fall gute Melonen. Und da ist der kleine Melonenmarkt. Oh, die Sonne geht unter. Knapp 100 Kilometer haben wir. 98,5. Wir suchen uns jetzt einen Campingspot. Es sind jetzt 150 Kilometer bis Samarkand. Das werden wir morgen nicht schaffen, zumindest mit dem Fahrrad. Es kommt jetzt ein bisschen drauf an. Wir sollten morgen eigentlich Bescheid bekommen, ob wir unser Turkmenistan-Visa bekommen. Und das Visa müssen wir in Duschanbe in Tadschikistan abholen. Da würde Olga dann mit unseren Passports hinfahren, weil sie kein Visa braucht für Tadschikistan und auch für Usbekistan. Ich würde dann quasi in Samarkand warten. Und wenn wir morgen das okay bekommen, dann würden wir halt mit dem Zug nach Samarkand und Olga dann weiter nach Duschanbe, weil morgen ist auch Donnerstag. Und dann würde sie Freitag quasi in Duschanbe ankommen und könnte das Visa abholen. Und ansonsten wäre halt noch das Wochenende irgendwie dazwischen. Das ist alles ein bisschen tüdelig. Muss noch ein bisschen planen irgendwie. Und ja, wir sehen einfach jetzt mal morgen, wie es irgendwie ausschaut mit dem Visa. Und dann gucken wir, wie wir fahren. Auf jeden Fall jetzt erstmal. Ja, jetzt haben wir auch schon 100 gefahren. Es ist schwierig hier einen Campingspot zu finden, aber finden wir gleich irgendwie was, passt schon. Morgen! So, wir sind gestern beim Restaurant untergekommen. Haben gefragt, ob wir da unser Zelt aufschlagen dürfen. Wir sind da jetzt eben gerade wieder losgefahren vor ein paar Kilometern. Haben wir jetzt 2 Melonen am Start und jetzt frühstücken wir erstmal. Ja, Melone aufgegessen fast. Olga ist noch dabei. Die zweite haben wir noch, die gibt es gleich irgendwie. Es sind jetzt irgendwie knapp 140 Kilometer bis Samarkand. Da haben wir jetzt folgenden Plan. Wir wollen jetzt einfach fahren. Und dann würden wir es, glaube ich, schon schaffen, heute Abend da anzukommen. Wir werden zwischendurch einmal in der turkmenischen Botschaft anrufen und nachfragen, ob unser Visa fertig ist. Und wenn ja, dann werden wir wahrscheinlich irgendwie nach Samarkand mit dem Zug oder trampen oder so. Dass wir da dann heute da sind und wir Olga da dann noch in ein Taxi setzen können, dass sie nach Duschanbe fährt, weil morgen, wie gesagt, Freitag ist. Ja. Und wir müssen halt auch irgendwie nach Samarkand kommen heute, weil wir jetzt ja, heute ist der 3. Tag, bis wir in Taschkent los sind. Und in Usbekistan ist es so, dass man sich als Tourist alle 3 Tage in einem Hotel registrieren muss. Das heißt, man muss jede 3. Nacht in einem Hotel übernachten. Und dann bekommt man da so ein Registrierungszettelchen. Und diese Zettelchen muss man bei der Ausreise lückenlos nachweisen können. Sonst gibt es da echt Ärger. Deswegen ja, ist es halt in Usbekistan jetzt auch ein bisschen anders. Wir werden jede 3. Nacht halt in einem Hotel schlafen. Erst in Taschkent. Und jetzt wollten wir halt innerhalb von 3 Tagen gerne in Samarkand ankommen. Wird dann heute echt ja, ein harter Tag, aber ich glaube, irgendwie heute Abend würden wir schon da irgendwie ankommen. Jede 2 Stunden eine Melonenpause und dann glaube ich, ist es machbar.
Genau, die gute Melonenpower hier. Boah, ist echt genial. Wir haben gerade hier Pause gemacht in einem verlassenen Topchan und haben die dritte Melone verputzt. Und dann kam ein Mann aus dem Haus und hat gesagt, ob wir Tee haben wollen. Wir haben gesagt, nein, vielen, vielen Dank, ist alles gut. Und er meinte, ihr wollt Kaffee haben. Und dann kam er mit so einem Tablet voll mit Süßigkeiten, heißem Wasser, Kaffee, Brot. Hammer. Richtig geil. Wir sind jetzt in Gisach. Das ist auch eine größere Stadt. Wahrscheinlich werden wir jetzt von hier den Zug nach Samarkand nehmen. Das sind noch 100 Kilometer. Dass wir heute in Samarkand ankommen. Und dann ist es, glaube ich, ganz entspannt. Dann haben wir die Registration und haben keinen Stress. Wir können Kaffee trinken. Und können hier Kaffee genießen. Ja. Germani! Germania! Hä? Ist Germani! Germania! Da! Hä? Нормально! Нормально! Hä? Нормально! Нормально. Wir waren jetzt gerade beim Bahnhof. Der Zug fährt erst heute Abend irgendwie um 11 Uhr. Das ist nicht so gut, das ist sonst zu spät. Dann waren wir irgendwie am Taxistand, haben irgendwie geguckt, ob wir irgendwie einen Bus oder sowas finden, irgendwie, die uns da irgendwie nach Samarkand fahren. Gab es auch nicht so richtig einen Bus. Dann haben sie jetzt angeboten, dass wir 2 Taxen nehmen. Also so normale Autos, sag ich mal, irgendwie unser Fahrrad irgendwie in den Kofferraum reinlegen, so halbwegs. Das wollten wir auch nicht. Das ist irgendwie ein bisschen scheiße. Aber das Krasse ist, es hätte 12 Euro gekostet. Für 2 Taxen, jeweils 100 Kilometer. Echt abgefahren. Die Jungs haben uns mitgenommen. Ungefähr, ich glaube 60 Kilometer oder so. Bis Samarkand jetzt noch ungefähr 40 Kilometer und ich denke, ja, die fahren wir jetzt eben schnell ab. Jetzt weiß ich, 2,5 Stunden, 3 Stunden. Dann sollten wir da sein, ist jetzt 2 Uhr. Mega cool. Das passt. Hä? Hier gibt es nur Kartoffeln, ja. Zwiebeln. Здравствуйте. 31 Kilometer sind es jetzt bis Samarkand. Sehr gut. Ist 20 vor 3. 2 Stunden. Ja, in 2 Stunden sollten wir da sein, denke ich. Ja. Machen jetzt erst einmal kurze Mittagspause. Leider keine Melone, sondern Weintrauben, aber die sind auch klasse.
Was hat der denn da gemacht? Ich habe die ganze Zeit nur auf das Schild geguckt, aber ich glaube, ich habe das auf Video. Naja, wir sind auf jeden Fall in Samarkand. Молодец! Viel los in der Stadt. Ah, richtig schön rausgeputzt. Wow. Sieht sehr, sehr interessant aus. Ich denke, hier gibt es eine Menge zu sehen. Wir sind jetzt in Samarkand, einer der ältesten Städte der Welt, und wir machen jetzt ein Sightseeing. Ihr seid dabei, viel Spaß! Richtig beeindruckend. Echt richtig klasse, wie sie das hier alles renoviert haben. In mühseligster Arbeit. Richtig toll. Mega beeindruckend. So sah das Ganze hier 1932 aus.
чесноком. И внутри что? Внутри все, зелень есть. Сколько стоит? Попроще что? Вот, брат. Тут все есть, зелень. Чеснок есть, зелень есть, все. И сколько стоит? Сейчас, сколько надо? Немного. Филы штук. 4 нам положите. Сколько стоит? Сейчас. Вещи. Was kostet das? 6000. Gut. Oh, ist so gut. 60 Cent. Ты откуда, сестра? Из России? Я из России, из Челябинска. Челябинский? А он откуда? Spasiba. Из Германии. Германия? Да. Германия, футбол, кто футбол? Знаменитый. Гамбург. Футбол. Да. Да. Знаменитый кто Германия? Что? Месси или Роналдо? Рональдо? Футбол. Да. Знаешь? Понимаю, да. Знаменитый кто? Знаменитый. Самый berühmte. Самый игрок хороший. Berühmteste Fußballspieler. Болеешь? Ja, das Neuer. nein. Neuer. До свидания. Kommen hier natürlich direkt die Fußballfragen. Da sind wir natürlich beide die richtigen Experten. Eins und Ding kostet wie viel? 2000. Das sind 2000. Ja, ist doch super. Хорошо. Мы тогда у вас много возьмем, и вы нам небольшую скидку сделаете. Мы хотим 2 таких. Ich habe mir eine tolle Hose nähen lassen. Innerhalb von einem Tag. Oder sogar, die wollte das gestern innerhalb von einer halben Stunde schon fertig machen. Mit den Taschen. Ich habe den Stoff ausgesucht und die ist ganz toll. Die ist ganz luftig. Ich bin sehr zufrieden. Und das Nähen hat 1,50 gekostet. Der Stoff hat 2,80 pro Meter. Genau, man hat 1 Meter gebraucht. Unglaublich. Ja, ziemlich geil. Fertig mit unserer Sightseeing-Tour durch Samarkand. Na. Hier eine Kunst für sich, hier Theo. Ne? Die haben ja aber immer so ein Bändchen drauf für weitere Experten wie mich. Jetzt packen wir unsere Sachen weiter zusammen und dann fahren wir wieder los. Wir waren jetzt 3 Nächte hier in Samarkand, haben uns die Stadt angeguckt, war sehr, sehr, sehr beeindruckend. Echt toll. Toll, wie sie diese ganze Stadt renoviert haben. Alten Fresken wieder angemalt, das ist alles in diesen schönen Türkis-Blautonen mit viel Gold und Pracht. Richtig, richtig beeindruckend. Super schön, ja. War richtig toll. 3 Nächte. Hat sich richtig gelohnt auf jeden Fall. Also ein Tag kürzer. Nö, das wäre ein bisschen wenig gewesen, oder? Das wäre stressig. Ja. Von daher so perfekt. Jetzt ist es irgendwie kurz vor 11 oder so. Seit mehr als 10 Stunden laden wir ein YouTube-Video hoch, der eine halbe Stunde lang ist. Der Internet in Usbekistan lässt sich besser das wünschen, aber lieber das als gar nicht.
Ja, aber es ist bei 99%. Ja, und dann geht es jetzt gleich weiter Richtung Buchara. Das sind knapp 270 Kilometer, glaube ich. Das werden wir dann auch wieder versuchen in 3 Tagen zu machen. Ich denke, das ist möglich. Und dann quasi in 3 Tagen brauchen wir wieder die Registrierung im Hostel. Das machen wir dann in Buchara.